Genuss ist das Schönste im Leben, was man haben kann. Vor über 30 Jahren hat die Familie Farmer-Rabensteiner von der Mutterkuhhaltung auf die Produktion von Kürbiskernöl umgestellt und so den Grundstein für einen kulinarischen Leitbetrieb gelegt. Durch die Betriebsbesichtigungen sind dann immer mehr Leute auf den Hof gekommen und so hat sich ein weiteres Geschäftsfeld eröffnet. Der eine und andere hat gefragt: „Ja, habts ihr keine Zimmer, tuts ihr nix vermieten?“ Dann ist eben der Gedanke entstanden, ja, also den oberen Teil des Wirtschaftsgebäudes könnt ma ausbauen, eben für Urlaub am Bauernhof und der heruntere Teil für Direktvermarktung. Und uns ist es eben darum gegangen, dass man dem Kunden, dem Gast zeigen kann, wie aus dem steirischen Kürbiskern ein steirisches Kürbiskernöl gemacht wird oder eben auch noch verschiedene andere Produkte. Weil zum steirischen Kürbiskernöl brauchst natürlich einen guten Essig dazu. Und so haben wir eigentlich mit Schilcheressig, mit Apfelessig angefangen, haben beides eingereicht, beides hat Gold gemacht. Und wir machen natürlich auch verschiedene Produktverkostungen. Unter anderem ist es eine Mehlspeisverkostung. Da haben wir verschiedenste Sorten, haben dazu auch eine Broschüre, wo man diese Mehlspeisen nachbacken kann. Also wir haben die Genuss- und Erlebniswelt bei uns am Hof. Wir haben eben die verschiedensten Möglichkeiten, dem Gast zu zeigen, was es alles so gibt. Erstens einmal in der bäuerlichen Ölpresse, wo der Weg vom Kern bis zum Öl erklärt wird. Dann im Kulinarikraum, wo es alles rund um den steirischen Ölkürbis gibt. Der Genussraum mit über 60 Essigen. Dann haben wir noch die Heuausstellung im Durchgang. Im Haus ist dann das bäuerliche Handwerk. 35 Damen und Herren aus der Region machen bodenständige Produkte, die wir dann auch gerne dem Gast zeigen und mitvermarkten. Ein Stock tiefer im Haus ist dann der Essigkeller mit einjährigen Essigen und dann der Bad Gamser Schilcherkeller. Der Bad Gamser Schilcherkeller ist eine gemeinsame Vermarktung unserer Bad Gamser Weinbauern. Ja, und vor gute 7 Jahren haben wir auf der gegenüberliegenden Straßenseite das Gebäude dazu gekauft. Dort haben wir im Keller die Essigproduktion mit über 400 Holzfässern, wo die Essige reifen, die Keramikproduktion und im alten weststeirischen Holzhaus die Keramikstube. Das ist die Ausstellung der Bad Gamser Keramik. Über 100 Jahre haben wir in Bad Gams Keramik erzeugt. Dann ist es ein paar Jahre stillgestanden. Jetzt haben wir das gekauft und versuchen wir, das neu zu beleben. Wir haben mit unserem Essig auch dreimal Genusskrone Österreich-Sieger gemacht. Also dürfen wir eigentlich stolz sein drauf, ja.